den Mönch freigelassen. Ja, Vater. Luder! Die Glocke. Wenn sie uns nur Frieden läuten tät. Ihr habt eine linde Hand. Die müsst gut sein als Herrenhand. Wie meinst du das? Du ratst nur für dich. Aus dir rettet der Zorn gegen Watze, der dir dein Weib genommen hat. Und in dir zittert die Angst um deinen Buben. Besinn dich, Richtmann. Ich lose für die Klosterleit. Du Fischer, da stehe ich vor dir. Was ist denn, Mönch? Zu wem willst du halten? Wenn ihr die Herren seid, warum brecht ihr nicht die Gewalt, die von denen da oben ausgeht? Ihr seid Propst Everwein. Man sagt hier, keinen Besseren hätte die gütige Fürstin dies Land in Obhut geben können. Wie es dem Bruder wohl geht? Ach, um Siegenort brauchst du keine Sorgen zu machen. Nun, Herr Probst, wie gefällt euch dieser verlorene Fels im Bergland, von dessen spärlichen Zins Herr Watze das Schmalz in seine Tiegel schöpft und meinem Herrn in Salzburg schimmeligen Sauerkäse schickt? Ihr redet übel, Herr von Hornberg. Rödli, ich bin deine Freundin. Oh, wie schön. Ich danke dir. Das war alles aus! Mit euch habe ich nichts mehr gemein. Lasst mir deine Augen werden. Bumm! Als Preis verspreche ich euch die Fischer. Rütli, Rütli. Ich kann nicht mehr. Rütli, wir müssen weiter. Der Berg kann wieder zu bersten anfangen.